alter Werner sitzt bei seinem alten Wirten auf einer alten Bank und trinkt einen alten Wein. Auf einmal kommt durch alte Tier von alten Wirtshaus seine alte Freundin aus der alten Zeit herein. Es ist die alte Fanny, seine alte Liebe. Seine alte Hosen kriegt sofort einen neuen Bug. Er denkt, wie wär's, wenn ich meine alte heut betrüge? Die alte Biskuhn kommt erst mit dem letzten Zug. Es sagt der alte Werner zu seinen alten Gspusi, wir trinken auf die alten Zeiten noch einen Wein. Dann gehen wir einfach um in meine alte Wohnung und lehnen gemeinsam uns ins alte Bett hinein. Meine alte ist auf einer Wallfahrt in Altötting. Der alte Zug kommt sicher 3-4 Stunden spät. Wir zünden Kerzen an und machen heiß Amore, so wie es in meinem alten Dr. Birkel steht. Und kurz drauf tun's die beiden Alten wie die Jungen. Das alte Bett hat wir in alter Zeit gekrocht. Die alten Federn haben ihr altes Lied gesungen. Der alten Fahne hat das Herz im Leibe gelocht. Und immer schneller schlugen dann die alten Herzen. Auf einmal trifft den alten Werner der Schlag, denn es erscheint ihm seine alte hinter die Kerzen, weil die alte Bahn halt einmal keine Verspätung hat. Jetzt liegt der alte Werner da mit steifen Gliedern, doch mit den steifen Gliedern fängt er nichts mehr an. Die beiden alten Damen tun sich schnell verbrüdern und rufen gleich den alten Totengräber an. Nun ruht der alte Werner draußen am alten Friedhof, träumt bis zum jüngsten Tag von seiner alten Braut. Am alten Grabstein steht in alter Schrift geschrieben, er hat zu viel auf die alte Bundesbahn vertraut.